Wahnsinn. Ja, Wahnsinn. Das war heiß. Ja, super. Ein bisschen schnell gegangen jetzt. Wegen dem haben wir zu lange gewartet, das kann ich nicht sagen. Was nicht Unfall gesehen? Ja, mein Schäfer hat es gescheit. So wie doch die Schäfer nicht gescheit. Das ist ja voll klar. Der Verstand hat es schon gescheit. Die staubt wie die Sau schon. Ja, Gille. Das kann ja nicht sein. Ja, das hat mir gesagt, das dauert keine 15 Sekunden. Und das hat nicht einmal 10 Sekunden gedauert, das ist das Ding unten gelegen. Ja, Wahnsinn.